Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ich hoffe, es geht euch gut. Wisst ihr, jedes Mal, wenn ich dazu komme, irgendwie ein neues Video zu drehen für euch da draußen, da passiert immer wieder etwas Schlimmes. Als ich zum Beispiel vorgestern oder vor ein paar Tagen hatten wir in der Schule so einen Spendenlauf gehabt für krebskranke Kinder und da bin ich gelaufen und bin circa 26 Runden und pro Runde gab es halt immer von Sponsoren ein paar Cent oder ein paar Euro für die krebskranken Kinder, damit wir denen noch zuletzt, bevor sie irgendwie den Löffel abgeben, leider Gottes, eine Freude bereiten. Weil bei uns das Motto lautet generell, dass ein Stück Papier mit Farbe und Zahlen nicht so viel wert ist wie das Lächeln einer kranken Person. Währenddessen, als ich gelaufen bin und ich fertig war und alles drum dran, passierte das Unglück. Und zwar, ich hatte Perversmuskelkater und ich konnte gar nicht mehr stehen. Ich war am Sonntag, als ich mit dir gebetet habe und alles drum dran und mich kurz gebückt habe beim Beten, habe ich irgendwas so knacken gehört an meinem linken Fuß und hat das richtig gerissen so. Dann habe ich gemerkt, dass da dass da irgendein Nerv oder so gerissen ist. Ich weiß selber nicht mehr, was es war. Auf jeden Fall, vor lauter Sorgen, bin ich dann um 6 Uhr dann direkt hingefahren ins Krankenhaus, habe dann nachgefragt, ob die erst röntgen können oder sowas. Haben die auch alles gemacht, hat alles schön und gut geklappt, aber das Fazit war halt, ich hatte einen Bänderriss gehabt. Der Doc war selbst am Anfang unsicher, weil das halt relativ dick war, geschwollen war, ich konnte darauf nicht mehr gehen und alles drum dran. Und da musste sich halt eben sicher sein, was ich genau da habe. Und ich hatte auf einmal einen scheiß verdammten Bänderriss. Ich musste mit einem scheiß verdammten Verband rumlaufen, ich sah aus wie der größte Volltrottel und ich konnte gar nichts mehr machen. Sprich, das heißt, Sachen wie zum Beispiel draußen filmen, Pranks, Experimente, die alles schon in Planung waren, die alles schon fast fertig gedreht waren, konnte ich nicht mehr fertig drehen, weil ich halt diese verdammte Bänderriss-Aktion hatte. Ja, was heißt Bänderriss? Ich hatte halt das beschissene Unglück und hatte Bänderriss in dem Moment. Also habe ich trotzdem überlegt, für euch das Video heute zu machen, und zwar in einem ruhigen Fall, in einem sehr auch emotionalen und herzgreifenden Fall, der mich auch wieder mal mitgenommen hat, weil gestern in Südfrankreich, weiß ich, wo das war, ich glaube in Marseille oder so habe ich mal gehört, so flüchtig gehört, dass es wieder mal ein sehr, sehr, sehr schlimmes Attentat gab. Ein LKW-Fahrer ist in eine Menschenmenge gerast, wo es gestern eine Veranstaltung gab, wie der dahin gekommen ist, wie der durch die Sperrung gegangen ist, wie der durchgefahren ist, da habe ich keine Ahnung. Ich nehme mal an, weil sie auch schon die ISIS dafür bekannt haben, ich nehme mal an, dass es auf jeden Fall, dass er durch die Sperrung gefahren ist, und ich nehme mal an, dass er seinen Ausweis irgendwo liegen gelassen hat, so wie immer eigentlich, oder die Polizisten seinen Ausweis gefunden haben, was auch immer für ein Scheiß die labern hier. Aber, wie gesagt, wenn ich jetzt mal das Thema angucke und wenn ich jetzt mal die Menschen draußen angucke, wie kann ein Mensch so grausam sein und generell, wie kann ein Mensch überhaupt sich Mensch nennen, wenn er unschuldige Menschen umbringt? Ich finde, dass solche Menschen überhaupt nicht zu der Spezies Mensch gehören, sondern vielmehr zu der Spezies Kreatur. Und ich verstehe nicht, wie man noch sowas verherrlichen kann, wie man überhaupt sowas als gut empfinden kann, wenn man unschuldige Menschen umbringt, die noch nicht mal irgendwie einer Fliege was getan haben draußen, die nur kurz gefeiert haben und ihren verdammten Spaß haben wollten. Wie kann überhaupt ein Mensch von sich selber aus sagen, dass Gott sowas bewilligt, andere Menschen von einer anderen Konfession umzubringen? Wie geht sowas? Und was ist wieder dann das Feindbild der ganzen Prozedur? Das Feindbild ist dann der Islam, weil die damit den Islam in den Dreck ziehen. Da sich ja schon die ISIS bekannt haben, vermute ich mal, wie gesagt, dass dort irgendein Spacken wieder den Gebetsruf gemacht hat oder den Kriegsruf in deren Augen und dann dementsprechend agiert hat. Ja? 85 Menschen sind gestorben, davon 100 Verletzte noch obendrauf. Ich habe das Video gesehen, Leute, das ist nicht mehr schön. Die Menschen lagen ohne Scheiß auf dem Boden, Blut überströmt. Die eine hatte kein Bein mehr, der andere keinen Kopf, der andere sein Kopf war zerquetscht und so weiter und so fort. Viele Kinder darunter. Ich finde, sowas ist einfach nur unmenschlich. Sowas gehört einfach nicht auf die Welt. Wie kann ein Mensch von sich selber behaupten, dass er ein guter Mensch ist, wenn er andere Menschen umbringt? Wie geht sowas? In welcher Ideologie, in welcher Fantasie leben dann solche behinderte Bastardkinder? Versteht ihr das? Und ich kann das gar nicht nachvollziehen. Mich fuckt das Ganze mal wieder ab, weil dann wieder die Moslems, also sprich ich, dann in das Feindbild und in den Fokus der Menschheit gezogen werde sozusagen. Weil irgendwelche Spacken behaupten, dass sie überhaupt Muslime sind, wenn sie andere unschuldige Menschen umbringt, nur weil sie einer anderen Konfession angehören.
Christen sind Christen, Juden sind Juden, Muslime sind Muslime. Und im Koran steht, wer einem Menschen hilft, der wird so belohnt, als hätte er einer ganzen Menschheit geholfen. Und wer einen unschuldigen Menschen umbringt, der wird so bestraft, als hätte er die ganze Menschheit umgebracht. Und wer versteht, oder wer überhaupt von den ganzen Leuten, die überhaupt diese Theorien und Praktiken aufstellen und gegen uns hetzen, weiß, dass es überhaupt sowas im Koran gibt? Keiner von denen, weil die sich nur noch mit ihrer eigenen Ideologie befassen und glauben, dass der Islam einfach nur weiß nicht, das Schlimmste auf der Welt ist und das hat weder Frieden in sich, noch hat es irgendwie Nächstenliebe in sich, noch sonst was. Was aber völlig Banane ist. Weil derjenige, der sich wirklich mit dem Islam befassen würde und der auch wirklich sich mit Moslems, wahren Moslems, nicht die Terroristen, die einen Vollbart haben und oben rasiert und ein Tuch haben, damit man ihr hässliches Gesicht nicht betrachtet, befragt. Nein, wahre Muslime, geht in die Moscheen rein, fragt die Leute mal nach, fragt mal bei den Leuten nach oder fragt mich mal, wenn ihr Fragen habt an mir. Was genau ist der Islam? Wofür strebt der Islam? Und was genau sind die Ziele des Islam? Und ich kann euch jetzt schon mal garantieren, es hat nichts mit Gewalt zu tun, nichts mit Zwang und nichts mit Hass oder Hetze oder sonst was. Das hat mit Religion. Wäre das jetzt wirklich so, wie die Feinde sozusagen oder wie die ISIS das Ganze aufstackeln, aufstoppeln und chronologisch versuchen aufzubauen, dann müsste ich auch theoretisch all meine Freunde, ich habe auch viele deutsche Freunde, und all meine Feinde umbringen. Da ich aber zum Glück, und ich küsse die Hände meiner Eltern, von guten Eltern bin, vermeide ich das Ganze und zeige der Menschheit lieber, was überhaupt der Islam ist. Leute, das Video soll nicht so lang werden. Ich wollte schon mal kurz erklären und mich mal zu dem Thema äußern. Attentat von Südfrankreich, Marseille. Bei mir tut es echt auf der Seele weh, dass ich Menschen sehe, die ihre Eltern verlieren, die ihre Kinder verlieren, die ihre Schwestern verlieren, Familie, was auch immer. Ich bin dagegen. Ich verfluche wirklich jeden ISIS-Kämpfer und ich verfluche jeden, der überhaupt ISIS unterstützt. Egal wer es ist. Ich verfluche jeden Spasti, jeden Spacken, jeden Hundesohn sogar, der so einer Gruppierung angehört. Und ich verfluche überhaupt jeden Trottel, der versucht, gegen uns zu hetzen und nicht irgendwie die Ideologie von uns zu verstehen, weil wir mit solchen Attentaten nichts zu tun haben und nie was zu tun haben werden. Und ich verfluche und bitte euch da draußen, scheiß auf das Verfluchen, ich bitte euch da draußen, dass ihr wenigstens mir glaubt, wenn ihr schon meiner Community angehört, wenn ich schon die 100 Abos habe, mit den 100 auf jeden Fall, mir glaubt, mir Glauben schenkt und freut euch auf das neue Video. Nächste Woche gehe ich nach Libanon, es wird auch gefilmt und da werden neue Vlogs gedreht. Selber natürlich auch sogar Pranks, mal gucken, je nachdem, wie mein Fuß ist. Bis dahin wünsche ich noch einen schönen Tag und genießt das Wochenende und ciao.